Hallo liebe Freunde, schön, dass ihr auch heute wieder dabei seid. Heute möchte ich euch wieder einmal nach Thüringen entführen, nämlich ins beschauliche und historische Eisenach. Und es gibt nicht nur Stadt zu sehen, sondern auch ein paar Tipps für Wanderung und ich wünsche euch viel Spaß beim Anschauen. Hoch droben über Eisenach thront die Wartburg, Inbegriff deutscher Romantik. Wer kennt sie nicht? Als Unterschlupf und schützender Ort Martin Luthers hat sie Geschichte geschrieben. Aber auch die heilige Elisabeth lebte und wirkte in ihren Mauern. Der Sängerkrieg tobte dereinst dort oben. Heinrich von Ofterdingen und Walter von der Vogelweide, um nur zwei der bekanntesten Namen zu nennen, waren maßgebliche Akteure. Ob von diesem geballten musikalischen Genie etwas nach unten auf die Stadt herabfiel? Denn der am 31. März 1685 geborene Johann Sebastian Bach ist wahrscheinlich der berühmteste und bekannteste Sohn der Stadt. Er wuchs im Haus seines Vaters, dem Ratsmusikanten Johann Ambrosius Bach, auf und dieses kann man auch heute noch zumindest von außen besichtigen. Wenige Meter davon entfernt finden wir dann das Bach-Museum. Und da darf man nicht nur hinein, sondern ist eigentlich ein Muss für jeden Kunstliebhaber. Martin Luther hatte ich bereits erwähnt. Und so finden wir hier auch ein Martin-Luther-Haus. Es ist eines der ältesten erhaltenen Fachwerkhäuser Thüringens. Hier soll Martin Luther während seiner Schulzeit gewohnt haben. Seine Schule ist das heutige Martin-Luther-Gymnasium, welches er neben anderen berühmten Personen auch mit Johann Sebastian Bach besuchte. Natürlich entsprechend zeitversetzt. Darüber hinaus stolpert ihr in Eisenach über jede Menge alter und spannender Gebäude, unter anderem das Nikolaitor mit benachbarter Nikolaikirche. In unmittelbarer Nachbarschaft finden wir dann auch ein entsprechendes Denkmal für Martin Luther. Am Storchenturm könnt ihr sehr sehenswerte Teile der alten Stadtmauer finden und entdecken. Im Süden der Stadt ist überdies eines der größten zusammenhängenden Villengebiete in Deutschland. Aber wo es groß gibt, ist klein nicht weit entfernt, nämlich das kleinste Haus von Eisenach. Das solltet ihr euch auf keinen Fall entgehen lassen. Und wie ihr seht, es gibt noch jede Menge weitere Dinge zu entdecken. Nicht vergessen werden darf aber die Tradition des Autobaus. Zu DDR-Zeiten wurde der äußerst beliebte PKW Wartburg hier hergestellt. Nach dem Systemwechsel 1990 übernahm Opel das Werk. Jedoch stimmen die Gerüchte, wonach auch die Burg umbenannt worden sei in Opelburg, nicht. Tipps zum Wandern hatte ich euch auch versprochen. An der Wartburg beginnt ein wundervoller Fernwanderweg, Eisenach-Budapest. Davon träume ich schon lange. Aber wer nicht gleich bis Budapest am Stück laufen möchte, kann der Markierung dennoch folgen. Über die Sängerwiese erreicht ihr die Drachenschlucht, eine der schönsten und vor allem engsten Schluchten in unserem Land. An deren Ende gelangt ihr schließlich bei der hohen Sonne auf dem Rennsteig. Diesen könnt ihr ebenfalls in beide Richtungen erwandern. Auf den Rennsteig und zu weiteren interessanten Zielen im Thüringer Wald führen jedoch viele Wege. Eine weitere schöne Schlucht findet ihr, wenn ihr über das Burschenschaftsdenkmal lauft, mit der Landgrafenschlucht. Auf der anderen Seite der Stadt warten auf euch die imposanten Hörselberge. Und nicht nur die krassen Felsen könnt ihr bestaunen, zu Füßen der Berge kann man tatsächlich auf der Autobahn völlig ungestraft wandern. Auf der Trasse der alten A4. Eine genauere Beschreibung und Vorstellung der jeweiligen Routen folgt demnächst. Ich hoffe, ihr hattet an diesem ersten kurzen Überblick über Eisenach und seine Umgebung euren Spaß. Wenn ja, dann würde ich mich über einen Daumen nach oben und einen Kommentar sehr freuen. Und bald geht's hier weiter in unserer schönen Heimat mit unserer Pilgerreise nach Rom, Eisenbahn und vielem anderen. Ciao!